am 8. Juni 1987, als einem wunderbaren Sommertag, ahnte Horst Eckebrett, als er seinen großen Braunkohlebagger bestieg, natürlich noch nicht, dass er den Fund seines Lebens machen würde. Er baggerte einen riesigen Waldelefanten an und er war so verantwortungsbewusst, den Bagger zu stoppen und die Kollegen des Landesmuseums, Herrn Thomas Weber und Herrn Litt, zu rufen. Die Kollegen sahen, dass es sich um einen ganz, ganz bedeutenden Fund handelte und haben den Fund sorgfältig und systematisch über mehrere Tage freigelegt. Was sie entdeckten, war wirklich äußerst beeindruckend. Und zwar das Skelett eines riesigen Waldelefanten. Und sie fanden sogar die Messer, etwas über 20 Messer, mit denen der Waldelefant zerlegt worden war. Wenn ich sage Messer, meine ich Abschläge von Feuersteinen, von Feuersteinkernen, die ganz, ganz scharf sind wie heutige Obsidianskalpelle und mit denen man das Fleisch von dem Elefanten schnitt. Diese Steine waren überall verfügbar und man hat die Steine dann einfach, als sie stumpf waren, nach Gebrauch liegen lassen, sodass wir nicht nur die Schnittspuren haben, sondern auch die Steine selbst, mit denen der Elefant zerlegt wurde. Wer hatte diesen Elefant zerlegt und wahrscheinlich auch gejagt? Es waren Neandertaler. Der Homo sapiens kommt erst um 45.000, 47.000 vor heute nach Europa. Die Neandertaler lebten schon mehr als 100.000 Jahre hier und die Neandertaler oder Ante-Neandertaler, das gibt immer da terminologische Schwierigkeiten, die waren perfekt an die Umwelt angepasst. Es handelt sich um ein riesiges Tier, den Paleoloxodon, der mehr als 4 Meter hoch war. Das muss man sich mal vorstellen. Heutige Elefanten sind 3 Meter hoch in der Schulterhöhe und er war 5 Meter etwa lang, also sowas wie ein großer Kleinbus, also ein gewaltiges Tier, wesentlich größer als die heutigen Elefanten, auch sehr viel schwerer mit 10 Tonnen. Und es war ein Elefantenbulle. Da denkt man sich, warum gehen die eigentlich nicht an Weibchen ran? Warum jagen die Bullen? Weibchen sind kleiner, die müssten doch leichter zu erlegen sein. Das Gegenteil ist der Fall. Weibchen leben in großen Herden, sind sehr wachsam, achten auf die Jungen, die etwa bis zum Alter von 10 Jahren Fürsorge bedürfen. Und wenn die Jungen geschlechtsreif werden, insbesondere die Männchen, dann werden die vertrieben und müssen allein zurechtkommen. Und deshalb sind die Elefantenbullen, die alten großen Elefantenbullen, sind Einzelgänger. Unser Bulle war etwa 35 bis 40 Jahre alt und hatte den 3. Zahnwechsel erlebt. Zahnwechsel bedeutet, da schieben sich neue Zähne vor und der 3. Zahnwechsel ist der letzte. Und Elefanten, wenn sie nicht an anderen Krankheiten sterben, sterben am Ende nach 50, 60 Jahren an abgekauten Zähnen. Aber unser Elefant war noch nicht so alt, wir sehen auch keine Krankheitszeichen. Wahrscheinlich war er, wie angedeutet, gejagt. Und nun fragt man sich, wieso wagen sich die eben an dieses große Tier? Weil eben die Weibchen aufmerksamer sind und es viel gefährlicher ist, eine Herde zu attackieren als ein Einzeltier. Ein Einzeltier kann man auflauern. Das ist auch nicht so einfach, denn es handelt sich hier im Ehm, in dieser Warmzeit, eben nicht um dichte Wälder, sondern um lockere Hainbuchen, Eichenwälder, die nicht dicht besetzt sind. Und das ist schon deshalb der Fall, weil ja die Megafauna sich durch diese Wälder bewegt. Wir kennen es heute aus Afrika. Ohne die Megafauna, also ohne Nashörner, ohne Elefanten, ohne Flusspferde und andere übergroße Tiere, wären große Teile Afrikas verbuscht, in denen heute die Megafauna lebt. Die Megafauna hält die Landschaft offen, insbesondere Elefanten, das wissen wir, können große Bäume schälen und abknicken und durch ihre Bewegung allein und ihre großen Wanderungen in riesiger Stückzahl zum Teil halten sie die Landschaft offen. Wichtig ist, im Englischen heißen die auch Straight Tusk Elephant, weil sie haben nicht wie ein Mammut große ausladende Stoßzähne, sondern gerade Stoßzähne, was wichtig ist, wenn man sich nicht in einer stark waldigen, aber
in der Gegend mit Bäumen bewegt, dann ist es einfacher, sich mit geraden Stoßzähnen zu bewegen. Und dort laufen also Elefantenherden, Auerochsen, Nashörner. Die Landschaft ist geöffnet durch diese Megafauna, die durchaus komplett vom Menschen gejagt wird. Nun zurück zum Elefanten. Unsere Neandertaler werden also diesen großen Elefantenbullen auflauern oder aufgelauert haben. Und er ist auch nicht so misstrauisch und aufmerksam wie etwa typisches Wild, das dauernd gejagt wird, als etwa Rehwild oder Hirschwild. Er weiß ja, er hat eigentlich keine natürlichen Feinde, außer dem Neandertaler, der fürchterliche Waffen besitzt, mit denen er selbst so große Tiere töten kann, und zwar Speere und Lanzen. Und mit dieser Lanze kann der Neandertaler den Elefanten seitlich anstechen. Dass er das tatsächlich tut, wissen wir aus einem anderen Fundplatz mit getötetem Elefanten bei Lehringen, wo so eine Lanze erhalten ist. Er kann den Elefanten anstechen, die Lanzenspitze reicht es mit Kot oder Ähnlichem zu vergiften. Und wenn der Elefant nicht am Blutverlust stirbt, so stirbt er dann doch an der schweren Infektion. Wahrscheinlich geht er fiebrig ins Wasser, in den flachen Tümpel, und dort kann man ihn dann zerlegen. Und das ist eine gewaltige Arbeit, denn wir wissen, dass diese Elefanten über eine riesige Menge an Fleisch verfügen, für das eine normale Jägergruppe von 6 oder 7 oder 10 Mann mindestens eine Woche zum Zerlegen braucht. Zum Essen braucht man eine wesentlich größere Gruppe. Zum Essen reicht so ein großer Elefant für 300 bis 400 Leute zumindest für eine Woche, für 100 Leute weit über einen Monat. Man sieht also, es sind gewaltige Nahrungsreserven, die hier da sind. Und die Frage ist, wie werden die haltbar gemacht? Und hier gibt es eigentlich eine einfache Möglichkeit. Man trocknet im Wind das Elefantenfleisch, was aber wieder einen enormen Aufwand an Zerlegen und Trocknen bedeutet. Man kann ja das Fleisch nicht einfrieren wie in der Eiszeit. Und wenn das Fleisch getrocknet ist, ist es haltbar. Wir kennen das heute noch von verschiedenen Naturvölkern. Das sehen wir auch am Elefantenschlachtplatz von Neumarkt Nord. Aber das ist eine andere Geschichte.